Fox Rage Cat Braided Hook Link ist wirklich ein ganz besonderes Vorfachmaterial. Wir haben aus all der Erfahrung aus den letzten Jahren aus dem Karpensegment dieses Material entwickelt aus einem 12-fach geflochtenen Material. Es ist extrem abriebfest und ganz geschmeidig zugleich. Wir stellen es her in 1 mm mit 80 Kilo und 1,2 mm mit 100 Kilo Tragkraft. Um uns von der Masse abzuheben, haben wir es in einem Dark Camu eingefärbt.